Chuckwallas sind faszinierende Wüstenreptilien, die in den Trockengebieten der südwestlichen USA und des nordwestlichen Mexikos einschließlich Baja California beheimatet sind. Auf diesen Videoclips ist die weit verbreitete Art Sauromalus ater zu sehen. Chuckwallas weisen einen ausgeprägten Sexualdichromatismus auf. Das bedeutet, dass Männchen in der Regel ganz anders gefärbt sind als die Weibchen. Es gibt aber auch große regionale Unterschiede in der Färbung der erwachsenen Männchen vor allen Dingen. So kann man ein gutes Dutzend unterschiedlicher lokaler Farbformen bei Sauromalus ater unterscheiden. Die hier gezeigten Aufnahmen sind in den Bergen in der Umgebung der Stadt Phoenix in Arizona entstanden. Der Lebensraum der Chuckwallas ist geprägt durch viele Felsen mit Spalten, die den Tieren Rückzugsmöglichkeiten bieten. Die Vegetation besteht aus verschiedenen Sukkulenten, also an Trockenheit angepasste Pflanzen, wobei der Creosote-Busch, hier auch rechts im Bild zu sehen, eine wichtige Charakterpflanze des Chuckwalla-Lebensraums darstellt. Chuckwallas sind nahezu reine Pflanzenfresser, die sich von Blüten, Blättern, Samen und Knospen der verschiedenen Pflanzen in ihrem Lebensraum ernähren. Hier sehen wir ein Chuckwalla-Männchen, das in einen Palo Verde-Baum geklettert ist, um dort die gelben Blüten zu fressen. Ja, dies ist also diese rotrückige Variante des teilweise melanistischen Chuckwallas, so wie er im Norden von Phoenix zu finden ist. Hier sehen wir einige typische Pflanzen im Chuckwalla-Lebensraum, also Brittlebush, Borsage, Palo Verde und auch natürlich der Creosote-Busch. In den San Tan Mountains im Süden von Phoenix kann man den gewöhnlichen schwarzen Chuckwalla beobachten. Hier ein erwachsenes Männchen, das sich morgens auf einem Felsen sonnt. Die Tiere sind schwarz gefärbt bis auf den weißen bis cremefarbenen Schwanz. Und wie alle Chuckwallas ziehen sie sich bei vermeintlicher Gefahr in Felsspalten zurück, kommen aber schnell wieder raus, wenn wir meinen, dass die Luft rein ist. Ja, hier sehen wir wieder ein rotrückiges Männchen, das ist im White Tanks Regional Park im Westen von Phoenix. Immer wieder nicken die Männchen, um ihren Revieranspruch zu unterstreichen oder einfach nur auf sich aufmerksam zu machen.